Sehr geehrte Damen und Herren, es ist eine Freude, mit Ihnen an dieser Frühjahrstagung teilnehmen zu dürfen. Ich habe die Möglichkeit erhalten, dass ich Ihnen den Deckelbau unter der Abstellanlage Eilgut-Areal während dem Bahnbetrieb nahebringen darf. In den nächsten 30 Minuten werde ich Ihnen einen Überblick über die Bautätigkeit im Eilgut-Areal, welches in Abschnitt 3 im Ausbau Bahnhof Bern RBS bildet, verschaffen. Weiter werde ich Ihnen zeigen, wie der Deckel für den Deckelbau erstellt wurde. Dem folgend werde ich auf den Aushub unter dem Deckel eingehen. Bei all dem werde ich Ihnen die Bauabläufe und einige Details erklären. Zu guter Letzt stellt sich dann die Frage, was Sie aus dem Vortrag mitnehmen können. Dabei habe ich Ihnen bereits einen Vorschlag zusammengestellt, welcher mir bei der Bearbeitung der Projekte hilfreich gewesen ist. Dieser Ausschnitt stammt aus Google Earth. Darauf ist die Abstellanlage des Eilgut-Areals ersichtlich, hier in Rot markiert. Auf der rechten Seite sehen Sie die Reitschule der Stadt Bern. Weiter rechts außerhalb des Bildes liegt der Wildpark oder Abschnitt 6 des Projekts. Gleich nach dem umrandeten Bereich startet der Abschnitt 2, welcher dann in die Bahnhofskaverne führt, welcher auf der linken Seite des Bildes beginnt. Hier können Sie die Situation des Bauwerks im Eilgut-Areal sehen, welches aktuell im Bau ist. Wie Sie erkennen können, wurde der Deckel in 3 Bauphasen erstellt. Grün bildet die erste Bauphase, violett die zweite, rosa die dritte. Die Aufteilung in Bauphasen war erforderlich, da gewährleistet werden musste, dass immer ausreichend Gleisabstellmeter für Zugkompositionen vorhanden sein mussten über die gesamte Bauzeit. Schneidet man durch das Bauwerk, erkennen Sie, dass es sich um ein 4-stöckiges Gebäude handelt. Im 4. Uge liegt das Bahntracé des RBS. Im 3. Uge ist die Gebäudetechnik und Bahntechnik angesiedelt. Das 2. und 1. Uge bildet ein Dienstparking, welches durch einen etwas größeren Autolift erschlossen wird. Zum Abschnitt 2 wird das Gebäude aufgeweitet, damit die Weichenkreuzungen Platz haben. Gegen Abschnitt 4 und 5 respektive 6 verengt sich das Bauwerk zu einem Doppelspurtunnel. Das Bauwerk ist rund 170 Meter lang, zwischen 11,5 und 27 Meter breit und ab OK-Deckel bis Sohle Baugrube rund 21 Meter tief. Vor der Erstellung des Deckels mussten sämtliche Bahnanlagen rückgebaut werden, um die Bohrpfähle und den Deckel erstellen zu können. Musste ein Schutzgerüst zu den unter Betrieb stehenden Abstellgleisen erstellt werden. Es war eine Herausforderung, sämtliche Anforderungen unter einen Hut zu bringen. So zum Beispiel ausreichend Abstand zu den Gleisen, Erstellbarkeit der Bohrpfähle mit Drehbohrgerät und damit verbundenen Platzbedarf. Weiter Etappierung der Bohrpfähle, Primär- und Sekundärpfähle, Ausgestaltung der Arbeitsfug des Deckels und Einhaltung der gesetzlichen Mindestarbeitsbreiten in Gräben und so weiter. Dieses Bild hier, respektive diese beiden Bilder, sind stellvertretend für die vorher erwähnten Anforderungen. Links sehen Sie, dass das Schutzgerüst derart nahe an das Lichtraumprofil des Zuges erstellt werden musste, dass sogar die Rückspiegel eingeklappt werden mussten. Rechts sehen Sie, wie nahe an die bestehende Fahrleitung mit dem Bohrgerät gearbeitet werden musste. Selbstverständlich konnte die Leitung während dem Bohren stromfrei geschalten werden. Mit der Erstellung des Schutzes um die Baustelle konnten die Bohrpfähle erstellt werden für den Deckel und das spätere Bauwerk. Die Bohrpfähle weisen einen Durchmesser von 1,3 Meter
auf und haben einen Pfahlabstand von 95 cm bis 1,15 m Abstand. Daraus resultiert ein großer Überschnitt der Bohrpfähle. Dies war aus statischer Sicht erforderlich. Mit einem lichten Abstand von ca. 60 cm von Außenkante Bohrpfahl zu Außenkante Einspeisegerüst, ist hier, wie Sie hier sehen, und mit einem Abstand von rund 1,3 Meter von Außenkante Bohrpfahl zur Rückspannung der Fahrleitung, hier isoliert, das ist, was Sie hier sehen, musste, also respektive das ist außer Strom dort hier, musste sehr genau gearbeitet werden. Die Arge, welche mit der Erstellung der Bohrpfähle und Deckel betraut war, hat diese schwierige Aufgabe sehr gut gelöst und gemeistert. Hier habe ich Ihnen wieder einige Impressionen, in welchen engen Verhältnissen gearbeitet werden musste. Links sehen Sie ein Fahrleitungsjoch, welches immer unter Betrieb stand und die Fahrleitung des Stammgleises Bern-Zürich hielt. Sie können auch sehen, dass die Joche und Fahrleitungsmasten mit geeigneten Maßnahmen gesichert werden mussten. Die sehen Sie hier. Auf der rechten Seite sehen Sie das Einspeisegerüst im Eilgutareal. Dieses speist Strom in alle Fahrleitungen. Hier konnten die naheliegenden Seiten kurzzeitig außer Betrieb, daher stromfrei geschalten werden. Das sind diese Seiten, die Sie hier sehen. Hier war schon bereits wieder Strom drauf. Das Tragwerk des Bauwerks im Eilgutareal sieht vor, dass der Deckel und die Bohrpfähle einen biegesteifen Rahmen bilden. Das können Sie in diesem Bild hier sehen. Hierfür musste unter anderem sichergestellt werden, dass die Verankerungslänge der Pfahlbewehrung ausreichend im Deckel verankert werden konnte. Wo immer möglich wurde deshalb eine komponierte Ecke aus Deckel und Kopfbalken erstellt, damit die 30er respektive 34 Durchmesser, also Durchmesser 34 mm Bewehrungseisen ausreichend verankert werden konnten. Im vordersten Bereich des Deckels war jedoch kein komponierter Kopfbalken mit Deckel möglich. So musste auf die hier sichtbare Lösung umgestellt werden. Hier mussten die Bohrpfähle mittels Schraubmuffen verlängert und die Endverankerung erstellt werden. Aufgrund der zyklischen Beanspruchung der Rahmenecken konnte leider nicht Überschiebemuffen, wie diese allgemein bekannt sind, verwendet werden, da diese keine Zulassung von der SBB hatten. Wir mussten hier Schraubmuffen verwenden, vom Typ Bartek. Da die Bewehrung etwas komplex war, wurde zur Hilfestellung ein genaues Verlegeschema erstellt, wie Sie dies hier erkennen können. Die Bewehrung konnte so eingebaut werden, wie dies vorgesehen war. Sie sehen hier auf dem Bild dies hier sind die Schraubverbindungen und hier oben sehen Sie die Endverankerung, welche aufgeschraubt wurden, nicht via Muffe überschoben, sondern welche wirklich ein Gewinde aufweisen mussten. Sie sehen hier, wie diese Bügel, welche notwendig sind, von der Seite eingelegt werden konnte. Dies musste alles entsprechend in der Planung und Platzbedarf abgeklärt werden. Bereits mit dem Bau der ersten Deckeletappe machten wir uns weiter Sorgen, wie wir die bestehende Stützmauer entlang der kleinen Westtangente nachweisen konnten. Dabei handelt es sich um eine ca. 7 Meter hohe Stützmauer von Oka Terra zu Oka Terra. Im Bild auf der linken Seite sehen Sie, wie diese Stützmauer gesichert werden sollte. Wir konnten jedoch nicht die erforderlichen Nachweise der inneren Tragsicherheit erbringen, da wir keinerlei Angaben über die Bewährung hatten. Trotz mehrmaligem Suchen von Unterlagen beim Bauherrn und den Eigentümern der Wand konnten keine weiteren Unterlagen gefunden werden. Unzufrieden und wissend,
dass wir hier noch nicht in der gewünschten Tiefe alles nachweisen konnten, waren wir regelmäßig auf der Suche nach weiteren Informationen. Dabei stießen wir auf einen Artikel aus einem Baublatt von 1960. Darin wurde berichtet, dass im Eilgut eine neuartige Lösung mittels Rückverankerung ausgeführt wurde. Bei weiteren Recherchen konnten wir das Nachfolgebüro in zweiter oder dritter Generation ausfindig machen, dank einer Chronik des Büros, die im Internet aufgeschaltet ist. Bei diesem Büro wurden wir fündig und konnten die Ausführungspläne erhalten. Auf der rechten Seite sehen Sie die effektiv ausgeführte Stützmauer, welche in ihrer Geometrie stark von den ursprünglichen Angaben abweicht. Sie können auch die Anker sehen, welche leider nicht einsehbar waren, respektive man weiß nicht, in welchem Zustand diese sind. Sie sind mittlerweile 60 Jahre alt und die Erkenntnisse in der Vorspanntechnik haben sich doch in den letzten 50 bis 60 Jahren weiterentwickelt, betreffend Korrosionsschutz zum Beispiel. Hier sehen Sie nochmal diesen Vorspannanker, der eingebaut wurde vor gut 50 bis 60 Jahren. Und die geplanten Bohrpfähle, welche integraler Bestandteil des Tragwerks sind und das notwendige Lichtraumprofil des späteren Tunnels gewährleisten zu können, musste der Fundamentfuß der Stützmauer eingekürzt werden und die Stützmauer rückverankert werden. Dies können Sie hier sehen. Hier wurde vorgesehen, ist vorgesehen und wurde auch ausgeführt, die Stützmauer mit einem Vorspannanker zu rückverankern und hier den Fuß um ca. 1 Meter einzukürzen und hier mit einem Baugrubenverbau zu sichern. Hier sehen Sie den Bereich, in welchem das Fundament eingekürzt werden musste. Das schraffierte Bereich. Das ist der Bereich hier oben, von hier bis hier, dieser Bereich. Damit die Bohrpfähle noch bearbeitet werden konnten, musste der notwendige Mindestabstand von 80 cm gewährleistet werden. Dies ist das Maß von Außenkante Bohrpfahl bis hier zum Bau zur Sicherung von diesem Geländeversatz. Es musste immer sichergestellt werden, dass die Kraftübertragung funktioniert. So wurden die Bohrpfähle etwas höher betoniert als notwendig, damit auf diese gesprießt werden konnte. Dies können Sie im linken Bild entnehmen. Im rechten Bild sehen Sie die fertiggestellte Sprießplatte auf die runtergespitzten Bohrpfähle. Die Höhe von OK-Fundament bis OK-Sprießplatte beträgt rund 2,5 Meter. Nochmal, hier sehen Sie, das sind die Bohrpfähle, wie ich gerade gesagt habe. Und hier wurde eine Sprießplatte erstellt, natürlich mit einem entsprechenden Ablauf, dass zuerst hier oben gesprießt wurde und dann, sobald unten die Sprießplatte ausgehärtet war, konnte diese demontiert werden hier. Der Deckel ist nun fertiggestellt und aktuell laufen noch Fertigstellungsarbeiten im Gleisfeld. Mit der Fertigstellung des Deckels konnte der Aushub unter dem Deckel starten. Hier konnten wir letztes Jahr im September starten. Hier sehen Sie im Schnitt den vorgesehenen Bauablauf. Zuerst wird im Bereich des Zugangsschachtes eine Sprießung erstellt. Diese werden Sie später noch sehen. Im Bereich unter dem Deckel wird in der ersten Phase über die gesamte Länge des Erdreichs und stellenweise der Molasse das Erdreich entfernt unter dem Deckel. Nach dem Aushub werden an der Decke Aufhängen montiert für die späteren Phasen. Über die gesamte Länge des Tunnels wird dann eine Sprießung erstellt mittels doppelten H-Profilen als Longrinne und ROR-Profilen als Sprießen. In einer nächsten Phase wird der Aushub bis auf das Niveau Decke 4. Suge abgetäuft. Dem Aushub folgend werden die Aufhängung verlängert bis auf Niveau Decke 4. Suge. Diese dienen als Aufhängung der Decke 4. Suge, welche eine Sprießdecke darstellt.
Sie sehen hier, die Aufhängung wird verlängert und dies wird nachher die Sprießdecke sein. Hier oben eine Stahlsprießung, hier haben wir die Sprießung mittels der Decke. Hier können Sie in der Situation die dazugehörigen Grundrisse sehen für den Sprießeinbau. Im oberen Bereich die Stahlsprießen. Auf dem unteren Grundriss können Sie die Ausdehnung der zu erstellenden Decke vierter Suche sehen. Zum Abschnitt 2 auf der linken Seite kann die Decke aufgrund des Ausbruchprofils noch nicht geschlossen werden. Es ist so, nachdem die Decke erstellt wird, wird unter Decke ausgehoben, dass man nachher Freiheit hat, um sozusagen den Angriff, Vortrieb in Abschnitt 2 zu realisieren. In weiteren Phasen werden die Wände und Bodenplatte des vierten Uges erstellt. Hierbei ist immer darauf zu achten, dass die logistische Erschließung des Abschnitts 2 möglich ist, da dort zeitgleich der Vortrieb stattfindet in Richtung Bahnhof. Mit Fertigstellung der Wände und Bodenplatte vierter Uge können unabhängig von Tunnelvortrieb und Verkleidung die Wände und Decken des dritten, zweiten und ersten Uges erstellt werden unter dem Deckel. Hier sehen Sie wiederum die dazugehörigen Grundrisse mit den eingeplanten Baupisten und der etapierten Bodenplatte, damit die ganze Logistik immer funktioniert. Sie sehen auch, dass im Schachtbereich die Decke nicht erstellt werden kann. Da der Schacht als logistische Erschließung dient, kann dieser erst zuletzt geschlossen werden, wie ich bereits gesagt habe. Aufgrund der Bewährungsführung und des Erddrucks können die Sprießen nicht komplett je Lage ausgebaut werden. So muss die Etappe, bitte beachten Sie das rechte Bild, die Sprießung bestehend aus Betonlongrinne und Stahlsprießen rückgebaut werden. Sie sehen das hier, das erste Etappe, dass die Stahlsprießen und die Betonlongrinne rückgebaut wird und dann wird an dieser Stelle werden die Wände und die Decke erstellt und nachdem diese erstellt und ausgehärtet sind, werden dann in Etappe 2 die Sprießen und auch die Longrinne abgebrochen, demontiert und die Wände und die Decke erstellt, sodass die Lastumlagerung auf die zuerst erstellten Wandschlitze und Deckenschlitze umgeleitet werden kann. Dieser Vorgang wiederholt sich bei jeder Sprießlage, bis wir schlussendlich oben am Terran kommen und das Ausstiegsgebäude erstellt werden kann. Wie bereits zu Beginn versprochen, komme ich nun auf einige Impressionen von der Ausführung unter dem Deckel. Hier können Sie die geplante Sprießlage im Schachtbereich sehen. Sie sehen auch den definierten Transportkorridor. Dieser liegt hier. Hier ist der definierte Transportkorridor, wo der Kran seine Hubbewegung erstellen darf. Er darf die Sprießen hier auf der rechten und auf der linken Seite nicht überschwenken. Auf dem Bild hier sehen Sie, wie dies vor einigen Monaten draußen auf der Baustelle ausgesehen hat. Mittlerweile ist man schon eine Sprießlage tiefer unten angekommen. Zu Beginn hatten wir Sprießgelenke vorgesehen und auch ausgeschrieben. In der Ausführung kamen wir mit dem Unternehmen und Bauherren zur Lösung, die Gelenke, welche schwierig zu realisieren waren, durch die oben dargestellte Lösung abzuändern. Die Lösung hat sich gut bewährt seither. Hier werden Schweißplatten in die Nocken respektive Betonlongrinnen eingelegt, worauf die Sprießen aufgepresst werden können und dann mittels Stahlplatten kraftschlüssig verschweißt werden können. Sie sehen das hier. Auf die Seite hier, das sind die eingelegten Schweißplatten, oder auch hier, wie Sie das sehen können. Und dann haben wir hier im Hohlraum, konnte man Flachpressen einbauen, wo man nachher diese Sprießen eine Vorbelastung aufbringen konnte. Hat sich gut bewährt. Gemäß geologischer Prognose muss angenommen werden,
dass sich über die gesamte Höhe des Bauwerks ein Wasserdruck einstellt. Da dies nicht aufgenommen werden kann, auch mit Doppelkorbbewehrung, welche wir hier vorgesehen und auch eingebaut haben, muss der Wasserdruck abgebaut werden. Um eine Versinterung vorzubeugen und um Wasserdruck abzubauen, führen wir dies ins Bauwerk hinein. Um eine Versinterung vorzubeugen, ist vorgesehen, das Wasser hinter den Bohrpfeilen mit Filterrohren zu fassen, sodass das Grundwasser nicht in Kontakt mit dem Beton kommt. Rechts sehen Sie das vorgesehene System zur Entwässerung. Dabei wird das Ziel verfolgt, das Wasser so schnell wie möglich in die Bergwasserdrainage zu führen. Links können Sie die zusammengesetzten Filterrohre und Fallstränge sehen. Diese mussten auf die anderen Verbauten, welche in den unbewehrten Pfeilen erstellt werden, koordiniert werden. Hier können Sie nochmals die Einlagen sehen für die Aufhängung des Deckels, für das vierte Uge. Das ist hier, was ich meine. Sie sehen hier die Aufhängung, welche in der Decke R-Uge eingelegt wurden, damit später die Verlängerungen für die Decke und Aufhängung für die Decke 4 Uge erstellt und realisiert werden können. Unter dem Deckel wurden nun die ersten Ansätze, Verlängerungen an die Einlagen im Deckel für erstes Uge angeschweißt. In der Mitte sehen Sie die Schweißarbeit für die Longarinen. Rechts schlussendlich, wie massiv die Schweißnähte ausgebildet werden mussten. Bei der Longarin und Sprießen unter dem Deckel musste ein Sprießausfall berücksichtigt werden, aufgrund des Risikos und der Schadensmaß, das entstehen würde. Dabei war auf die konstruktive Durchbildung der Longarine Beachtung zu schenken. Nun bin ich bereits zum Ende meines Vortrags. Ich bin am Ende angekommen. Ich hoffe, dass ich Ihnen einen Einblick in dieses wunderschöne Projekt gewähren konnte. Und hier kommt die Frage wieder, welche ich Ihnen zu Beginn gestellt habe. Was kann ich mitnehmen? Ich kann für mich folgende Punkte herausnehmen und hoffe, diese können Ihnen helfen. Erstens: Ist mein statisches Konzept robust? Zweitens: Kann ich, wenn möglich, auf Speziallösungen, welche zwar sehr spannend sind, aber auch ihre Tücken mit sich bringen, verzichten? Drittens: Bevor man an die Statik geht, lohnt es sich, darüber nachzudenken, mit welchen Baugeräten die vorgesehenen Bauteile erstellt werden können. Weiter ist zu überlegen, ob diese Baugeräte ausreichend Platz haben, um überhaupt arbeiten zu können. Viertens: Sind meine Bauabläufe logisch? Funktioniert meine Logistik zur Baustelle und innerhalb der Baustelle? Wie sieht es mit den Höhen, Breiten, Lasteinschränkungen, Gefahren wie Strom etc. aus? Fünftens: Wie wir in diesem Projekt gesehen haben, war es gut, sich nicht mit den vorhandenen Datengrundlagen zufrieden zu geben. Dies hat unweigerlich zu einem Baustopp bei Nichterkennen geführt und damit verbundenen Problemen. Also geben Sie nie auf und suchen Sie weiter oder erkundigen Sie, falls notwendig vorhanden, die bestehenden Bauteile, dass Sie so viele Probleme vorwegnehmen können. Zu guter Letzt sechstens: bin ich im richtigen Team? Ich habe hier nur 3 von zahlreichen beteiligten Mitarbeitern des Projekts aufgeführt mit ihrem Foto. Ohne diese wäre es nicht möglich gewesen, die notwendige Planung sauber durchzuführen und auch nicht die Arbeiten draußen richtig zu betreuen. In diesen Anmerkungen möchte ich mich bei Ihnen herzlich für Ihre Aufmerksamkeit bedanken. Ich hoffe, dass Sie etwas für sich mitnehmen konnten und wünsche Ihnen viel Erfolg bei Ihren Projekten. Einen schönen Tag.